Zahnarzt vor Gericht. Das ist ein Video für junge Kollegen und Studenten, aber auch für den Anwalt des betreffenden Falles, den Kollegen des betreffenden Falles, die Patientin und den Richter. Und da ich diesen Herrschaften die Zeit ersparen möchte, beginne ich zuerst einmal mit den Daten und später kommen dann Gedanken bezüglich solcher Fälle. Da geht es also darum, dass ein Patient mich aufgesucht hat, nachdem er unglücklich war mit einer Zahnbrücke und Schmerzen hatte. Ich glaube, es war dort auch ein Fistel bei dem Zahn 2-3. Und jetzt antwortet, also die Patientin hat diesen Zahnarzt, der das gemacht hat, wie es scheint, geklagt, und ich werde jetzt als Zeuge geladen oder eventuell als Zeuge geladen, weil es jetzt darum geht, ich habe diese Brücke da also zertrennt, und dann steht hier, dass nach der Meinung des Kollegen diese Brücke dadurch sehr stark geschwächt wurde und dass man da also ein Gutachten einholen muss. Ich habe jetzt diese Situation in Form eines Kleinbildes geröntgt. Wir sehen hier im ersten Bild also diese Brücke von einem gewissen Winkel. Hier oben die chronisch apikale Parodontitis, also eine beginnende Knochenentzündung. Wir haben hier die nicht ganz optimale Wurzelbehandlung, inhomogen. Man sieht hier so ganz leicht fleckig, hier unten sehr dünn aufgearbeitet, fast gar nicht abgefüllt. Wir haben hier die deutlich überstehenden Kronenränder mit hier unten, wie es scheint, sogar Wurzelkaries. Wir haben dann diesen Teil hier durchtrennt. Dieses Brückenglied landete in der Hand, weil, wie eben vermutet, der Stumpf abgefault war. Man sieht hier bei dieser Perspektive, dass auch diese Krone hier stark überstehend ist und dass dieser Stumpf hier unten beginnt abzufallen. Das gleiche hatte man da hinten, also am Achter. Wir haben dann die Brücke letztendlich ganz entfernt. Das gleiche sah man auch hier bei den vorderen Zähnen, wo man 2 Einzelzahnkronen dann machte. Aber bleiben wir bei dieser Brücke, denn um die geht es ja schließlich. Der Kollege meint ja, die Wurzelspitzenresektion hätte gereicht und man hätte diese Brücke also im Mund belassen können. Zum Thema Wurzelspitzenresektion komme ich noch, aber diese Brücke war also eindeutig undicht, das Ganze faulte drunter. Normalerweise, wenn das die Zahnkrone ist, dann sollte, also die Zahnwurzel, dann sollte die Krone hier so abschließen und nicht überstehend sein. Sie finden dazu ein Video, es nennt sich undichte Zahnkronen oder Zahnbrücken sehen so aus. Auf der Seite checkden.com ist auch eine Seite von mir, da finden Sie die Informationen zu verschiedenen Zahnbeschliffarten, das heißt Stufenbeschliff, Tangential, Hohlkehlenbeschliff. Da wird erklärt, wieso man also immer eine Hohlkehle beschleifen sollte, wieso man Fäden verwenden sollte oder spezielle Techniken bei der Abdrucknahme, dass eben solch eine überstehende Brücke dann nicht passiert, denn darunter faulen die Zähne sehr häufig ab, so wie es bei dieser Patientin war. Das heißt, es war nicht die Option, ob man diese Brücke belässt oder ob man sie nicht belässt. Häufig wird aber, weil ja der Zahnarzt weiß, dass er 2 Jahre Gewährleistung hat für eine Brücke, versucht man, diese 2 Jahre irgendwie zu überbrücken, damit man dann aus dem Schneider ist. Aber es stellt sich halt die Frage, und alle Beteiligten sollten sich die Frage stellen, was würde ich mir bei mir wünschen, wenn ich an dieser Stelle wäre? Würde ich mir wünschen, dass dann die Sachen herausgezögert werden, herausgeschleppt werden, oder würde ich mir das bei mir richtig therapiert wünschen? Wieso wir das einmal vorerst durchtrennt haben, war also nicht, weil wir das Ganze irgendwie schwächen wollten, sondern damit die Patientin da hinten noch einen Zahnersatz hat, zumindest für eine Zeit, damit sie dort nicht zahnlos herumläuft, und wir den vorderen Zahn versuchen zu therapieren. Legeart ist zu therapieren. Was bedeutet das? Wenn man eine Wurzelbehandlung versemmelt, dann ist die klassische Indikation, diese Wurzelbehandlung von oben wieder zu wiederholen. Das heißt,
Ein grundlegender Grundsatz in der Zahnmedizin ist oder in der ganzen Medizin ist, so wenig invasiv wie möglich. Die Wurzelspitzenresektion, das ist eigentlich eine Körperverletzung, die entstanden ist durch das Honorierschema der Gebietskrankenkassen. Was bedeutet das? Die Gebietskrankenkassen zahlen die Wurzelbehandlung, wenn der Kanal bis zu 2/3 abgefüllt ist. Das ist natürlich laut der Scientific Community viel zu wenig. Eine Wurzelbehandlung gehört heute, oder was heißt heute, seit 50 Jahren mit Kofferdamm, mit Mikroskop oder Lupenbrille, mit einem speziellen Spülprotokoll, also mit speziellen Dingen durchgeführt. Sie finden dazu ein Video, das nennt sich Wurzelbehandlung von einem Endodontologen. Da wird gezeigt, wie es laut Lehrbuch erfolgen soll. Wenn das nicht so erfolgt, dann bleiben häufig Bakterien im Zahnkanal im Inneren. Diese Bakterien führen dann über Wochen, Monate, Jahre zu einer Entzündung im Knochen. Man merkt dann so einen dunklen Fleck im Röntgen am Knochen, weil die Röntgenstrahlen gehen leichter hindurch. Der Patient bekommt Schwellungen, Fisteln und die Therapie ist dann dieses alte Wurzelbehandlungsmaterial von unten rauszuholen, den Kanal gründlich zu reinigen. Sie finden dazu ein Video, das nennt sich sinnvolle Entwicklungen bei den Wurzelbehandlungen und dann den Kanal homogen dicht zu verschließen. Man erspart damit dem Patienten die OP, also Zahnfleisch aufklappen, Knochen wegfräsen. Das wird aber und wurde immer gemacht, weil die Wiederholung der Wurzelbehandlung, also die Revision, nicht von den Gebietskrankenkassen bezahlt wird. Und so hat man dann eine schlechte Wurzelbehandlung durch eine Wurzelspitzenresektion therapiert, wobei das keine wirkliche Therapie ist, sondern das Problem ist nur kurze Zeit aufgeschoben. Man räumt dort die Entzündung raus, in dem Wissen, dass die Bakterien ja weiter in dem verdreckten Kanal sind. Das führt dann nach Wochen, Monaten, Jahren wieder zu einer Entzündung und irgendwann ist der Zahn verloren. Das ist also keine wirkliche Therapie, diese Wurzelspitzenresektion, zumal wird der Zahn dadurch unnötig geschwächt, aber man kann damit diese 2-Jahresfrist herauszögern. Dass es in der Medizin sehr viele Therapieschema gibt, die eigentlich nicht im Sinne des Patienten sind, das ist nichts Neues. Auch dazu finden Sie eine eigene Playlist, die nennt sich Es geht nicht um Ihre Gesundheit, wo mittlerweile sehr viele auch namhafte Wissenschaftler sich auf die Beine stellen und gute Dokumentationen machen, wie zum Beispiel die Sinnlosigkeit von Bluttransfusionen, Cholesterinsenker, dass das alles erstunken und erlogen ist. Wie gesagt, Sie finden da einige Videos. Das ist aber das ist jetzt an die Anwälte und an den Richter, das ist ja im Gesetz ja auch nichts anderes. Es geht ja bei Jus nicht um Gerechtigkeit, sondern es geht einfach darum, dass der Anwalt viele Schriftsätze macht, damit der Klient ordentlich abgecasht wird. Und so wie bei euch, dass die größten Ärsche nach oben kommen, das heißt, in der Medizin ist es nicht so, dass der Arzt, der sich bemüht, der die zweite Wange hinhält, der jeden Tag, jede Nacht, jedes Wochenende am OP steht, dass der nach oben kommt, sondern es kommen nach oben die A-Dabei, es kommen nach oben die, die gut netzwerken können, die in der Politik vertreten sind. Das heißt, diese Muster, die haben sie bei JUS genauso wie in der Medizin. So eine kleine Randbemerkung. Es gibt dann doch eine gewisse Art von Gerechtigkeit, denn die Anwälte, die Richter, die Akademiker, die dann im höheren Alter einen Arzt brauchen und dann häufig in Wiens Privatspitäler fahren und glauben, dass sie dort eine gute Behandlung bekommen, die kommen dann genau zu solchen Kollegen, die sie häufig vertreten haben. Denn dort operieren nicht die Kollegen, die Tag und Nacht im OP gestanden haben. Dort operieren eben die anderen. Damit will ich jetzt bitte nicht sagen, dass Sie Ärsche sind. Das meine ich so natürlich nicht. Ich kenne sie ja überhaupt nicht. Ich will damit nur ein Muster herausarbeiten, was man in der Bevölkerung sieht, dass häufig die Menschen,
die also nicht das Glück hatten, etwas studieren zu können, dann häufig so bei den Privatspitälern vorbeifahren und sich denken, ja, dort wird eine bessere Medizin angeboten. Na, das ist nicht so. Heute in einem guten städtischen Spital, wo ein Oberarzt viele Jahre, Jahrzehnte seinen Dienst schiebt und jeden Tag und Nacht im OP steht, da ist man häufig besser aufgehoben als das, wenn ein Ordinarius oder Primar jemanden da in einem Privatspital operiert. Also ich würde mir zum Beispiel von keinem meiner Chefs operieren lassen. Das wollte ich nur festhalten, dass es dann da häufig eine Gerechtigkeit gibt, dass die Anwälte oder Richter, die dann hier häufig packeln oder wo dann häufig die Wahrheit so ein bisschen verdreht wird, weil man den kennt oder den kennt, dass so wie das Leben funktioniert oder wie ich die Muster immer mehr erkenne, dass es dann da doch eine Gerechtigkeit gibt, die man aber nicht mit Geld oder mit irgendwelchen juristischen Regeln festhalten kann. Wieso ich Ihnen also dieses Video jetzt gemacht habe, ist, weil ich habe kein Problem, als Zeuge geladen zu werden. Ich finde es einfach lächerlich, dass man hier bei einer Arbeit, die offensichtlich nicht optimal durchgeführt wurde, wo der Patient offensichtlich Probleme gehabt hat, dann auch noch dem Anwalt oder vor Gericht mit Dingen argumentiert, die einfach überhaupt nicht der Lehrmeinung entsprechen. Das, was ich Ihnen da erzähle, das ist nicht meine Meinung, sondern das ist die Empfehlung führender Fachgesellschaften und oder evidenzbasierte Medizin. Ich bin viel zu unwichtig, um über meine Meinungen zu reden. Eine versemmelte Wurzelbehandlung, da ist einfach Stand der Dinge die Revision und nicht die WSR. Das hat sie einfach nur aufgrund verrechnungstechnischen Gegebenheiten entwickelt, aber das entspricht nicht der Meinung der Scientific Community. Gut, ich hoffe, ich habe das mit diesem Video soweit erklären können. Vielleicht bleibt mir der Zeitaufwand erspart. Und nun ein paar Gedanken für junge Kollegen und Studenten. Ihr werdet einen Großteil eurer Zeit mit genau solchen Dingen verbringen, wenn ihr aufklärt, wie aufgeklärt werden sollte. Ich verbringe einen großen Teil meiner Zeit mit Briefen an Ärztekammern, Gebietskrankenkassen, Anträgen an Patienten und. Es gibt überall Gfraster. Patienten können Gfraster sein, sie verdrehen die Dinge, sie erzählen nicht alles, sie stellen es dann anders dar. Ärzte können Gfraster sein. Und ich habe schon sehr früh damit begonnen, mich nicht in irgendeine Position zu drängen. Das heißt, wir die Ärzte oder wir die Zahnärzte, wir die Implantologen. Nein, ich bin Mensch und ich versuche das, was ich auf der Uni gelernt habe, so gut wie möglich umzusetzen. Ja, dabei hat mir das Internet sehr viel geholfen. Ich erzähle das immer wieder in den Videos, dass ich da jetzt nicht mit vollen Hosen da mich wichtig tun soll, sondern ich hatte das Glück, dass ich viele Videos, viele Erklärungen in der Ordination, also dass ich viele Erklärungen nicht in der Ordination tausendmal wiedergeben musste oder muss, sondern das in Form eines Videos abhandeln durfte und so Patienten aufklären konnte. Ich habe ein Video gemacht, das nennt sich „Wie komme ich an Patienten?", wo ich herausarbeite, dass es nicht sinnvoll ist, sich mit Zuweisern zu beschäftigen, also sich eine Ärzteschaft um sich aufzubauen, die einem zuweisen, denn ihr müsst dann den Pfusch der anderen schlucken, weil häufig weisen dann Kollegen Sachen zu, wo man sich auf den Kopf greift und man muss dann entweder den Patienten belügen oder wenn man ehrlich aufklärt, ist dann der Zuweiser sauer, überweist dann nicht mehr und das geht dann wieder an die Existenz. Viel vernünftiger ist es in Zeiten des Internets, hier direkt den Patienten zu suchen, also direkt den Kunden, den aufzuklären, wie man gut arbeiten sollte und das dann halt in der Ordi versuchen auch umzusetzen. Bezüglich solcher Fälle, ich war auch schon selber vor Gericht, wo zum Beispiel Patienten geklagt haben, da ist eben wichtig,
Dokumentation, Dokumentation, Dokumentation. Ich habe ein Video oder mehrere Videos, wo ich also erkläre, wie wir in der Ordination die Karteikarten führen, wie wir Bilder machen, wie wir Arztbriefe wegschicken, standardisiert, dass jeder Patient am Anfang einen standardisierten Arztbrief bekommt. Ich habe noch nie etwas verloren. Das sage ich jetzt nicht, weil ich mir dabei gut vorkomme, weil es kann durchaus sein, dass ihr auch Dinge verlieren werdet oder auch ich verliere, denn wie gesagt, bei Gericht geht es nicht immer um Gerechtigkeit und es kann passieren, dass der Sachverständige mit dem angeklagten Kollegen dann vielleicht sehr eng verbandelt ist und dann, auch das habe ich schon erlebt, dass Sachverständige die Dinge verdrehen oder selber nicht mehr am letzten Stand der Wissenschaft sind. Und wichtig ist aber in dem Zusammenhang immer das ethische Empfinden, wenn ihr wisst, dass ihr es so gemacht habt, wie es laut Lehrbuch gehört und wenn ihr wisst, dass ihr es nicht hättet besser machen können, dann wird euch auch, soll es einmal passieren, ein Gericht, das euch vielleicht dann für irgendetwas schuldig spricht, nur ein Lächeln auf die Lippen zaubern, denn ihr wisst, dass das eben eine geschobene Partie ist. Zudem muss jedem klar sein, oder wenn man sich zum Beispiel solch einen Fall ansieht, was wäre die Alternative, oder man sollte sich fragen, was ist die Alternative, wenn ein Patient jetzt zu mir kommt und Beschwerden hat, soll ich ihm dann, und ich sehe offensichtlich, dass die Brücke also undicht ist, dass die nicht gut gearbeitet ist, soll ich das dann leugnen, soll ich das dann unterm Tisch kehren? Das ist genau das, worüber ich auch in vielen anderen Videos rede. Das wird euch negativ verändern, dahingehend, dass eure Gedanken verknöchern, dass ihr die Lebendigkeit verliert, dass ihr manchmal mit einem unguten Gefühl die Ordi verlässt und all das ist es nicht wert. Prinzipiell schicke ich die Patienten immer zu dem Behandler zurück. Das ist auch hier so geschehen. Das heißt, wenn ich etwas sehe, das nicht gut gearbeitet ist, ich halte das fest, wir dokumentieren das. Ich sage nie, da hat der Behandler einen Fehler gemacht, weil ich kenne nicht die Seite des Behandlers. Es kann durchaus sein, dass der Behandler zum Beispiel gesagt hat, du pass auf, ich habe hier einen jungen Kollegen sitzen, der beschleift dir das. Es kann sein, dass es vielleicht nicht zu 100%ig wird, dafür aber zahlst du viel weniger. Das heißt, da gibt es eine Absprache, von der ich nichts weiß. Deswegen sage ich nie, der Behandler hat einen Fehler gemacht, sondern ich sage, die Brücke ist undicht oder die Wurzelbehandlung ist inkomplett abgefüllt und erkläre dann die Zusammenhänge, wieso es da oben zum Beispiel dann anschwillt oder fistelt. Und schicke den Patienten immer zurück zum Vorbehandler, dass er sich einigt, weil das Beste ist, man einigt sich außergerichtlich, das sage ich auch immer den Patienten, lösungsorientiert, nicht problemorientiert, weil es verdienen nur Anwälte. Es werden nur Gerichte beschäftigt, es kostet nur negative Energie und das lohnt in der Regel nicht. In dem Fall, wie es abgelaufen ist, ich weiß es nicht, es interessiert mich auch nicht. Ich habe jetzt nur diesen Brief bekommen, wo ich dann aber merke, dass die Kacke immer mehr verwischt wird und somit beginnt das Ganze immer mehr zu stinken. Wenn ihr, wieso sage ich das, wenn ihr mal merkt, dass ihr einen Fehler gemacht habt, dass zum Beispiel eine Brücke undicht ist oder dass die Wurzelbehandlung nicht so toll ist, viel besser dem Patienten das Geld zurückgeben, sagen, du pass auf, okay, ist versemmelt. Wenn du willst, da hast das Geld, ich korrigiere dir das und lassen wir das gut sein. Jetzt werden damit Anwälte bemüht, es werden damit Gerichte bemüht, Sachverständigen. Es sind nur unnötige Energien. Ich sage auch immer den Patienten, wenn man mit dem Behandler zu keiner Einigung kommt, dann sollte man versuchen, die Schlichtungsstelle aufzusuchen. Wir haben hier in Wien die Schlichtungsstelle, die auch wieder emotional reagieren kann. Ich persönlich habe mit der Schlichtungsstelle jetzt ein paar Erlebnisse gehabt, die nicht so positiv waren, aber auch das sollte an einem Profi einfach vorbeiziehen.
und nach wie vor werde ich weiterhin den Patienten, die also unglücklich mit einer Arbeit sind, empfehlen, die Schlichtungsstelle aufzusuchen. In diesem Zusammenhang auch noch erwähnt, dass häufig Patienten sich dann per E-Mail bedanken und sagen, vielen Dank, Herr Doktor, und ich schreibe dann immer wieder zurück, hören Sie auf, bitte sich zu bedanken, das ist meine Pflicht. Das heißt, ich versuche hier nicht zu backeln oder mich zu solidarisieren mit Ärzten, mit Sachverständigen, mit Patienten. Na, ich bin der Erkenntnis verpflichtet. Korrigiert mich, wenn ich das falsch sehe oder wenn das nicht so ist. Das heißt, das, was wir lernen durften auf Universitäten, das sollte ich kritisch hinterfragen und das sollte ich dann an den Patienten weitergeben und da muss man sich nicht bedanken. Ich bedanke mich auch nicht beim Bäcker, weil er ein Semmel macht, das mir schmeckt, sondern der Dank ist, ich gebe ihm das Geld und bekomme von ihm ein gutes Semmel. Das ist eine Selbstverständlichkeit. Und auch das ist, glaube ich, wichtig, das den Menschen klar zu machen. Man muss sich nicht für Dinge bedanken, die klar sind. Wenn ich, so wie in diesem Fall, eine undichte Brücke sehe und eine Ursache für eine Entzündung im Knochen, dann muss man sagen, und eben Lege Artis therapieren. Zu guter Letzt, lasst euch solche Dinge nicht zu nahe gehen. Wichtig ist, dass ihr immer ein gutes Gewissen habt, dass ihr sauber und rein gearbeitet habt, gut aufgeklärt habt, nicht über andere schlecht geredet habt, aber ihr müsst auch bereit sein, euch solchen Dingen zu stellen, denn dort, wo ihr ein bisschen Licht ins Dunkle bringen wollt, müsst ihr mit Gegenwind rechnen. Aber unterm Strich lohnt es sich. Alles Liebe.